Es fühlt sich so weird an. Wir machen es einfach ganz oft. Hallo zu diesem Video, heute ein etwas anderes Format. Hallo auch von mir. Genau, und zwar gibt es heute 15 Dinge, die ihr auf jeden Fall wissen solltet, bevor ihr nach Georgien geht. Meiner Meinung nach sehr wichtig und hilfreich. Und kommen wir auch schon direkt zum ersten Punkt, weshalb wir auch dieses Format heute machen und nicht irgendwo in der Natur unterwegs sind. Und zwar trinkt auf keinen Fall das Leitungswasser. Ich habe letzte Woche zum zweiten Mal den Fehler gemacht und das Leitungswasser getrunken und dann eben Magen-Darm-Beschwerden bekommen. Und ja, deswegen konnten wir natürlich auch leider nicht in der Natur unterwegs sein. Kauft euch lieber die abgefüllten Flaschen, auch wenn man denkt, okay, nach einer Zeit könnte ich es ja doch mal probieren. Lasst es lieber einfach. Ich meine, im Mestia habe ich es auch getrunken, da ging's, aber man weiß nie, wie gut die Leitungen dann sind oder nicht. Deswegen einfach das abgefüllte Wasser kaufen oder am besten so eine gefilterte Flasche. Das ist natürlich das Optimale. Und dann seid ihr auf der sicheren Seite. Punkt 2. Genau. Punkt 2. Hilfreich einfach, vor allen Dingen, wenn man in der Stadt unterwegs ist, in Tiflis. Es gibt Zebrastreifen, da halten die Autos aber nicht an, also lauft einfach drauf los. Wenn Sie sehen, dass jemand auf der Straße ist, dann halten Sie an, aber ich habe am Anfang den Fehler gemacht und stand einfach da und habe gewartet, ob die Autos anhalten, so wie ich das halt von zu Hause gewöhnt bin. Und stand da halt einfach die ganze Zeit, weil solange man nicht auf die Straße läuft, sehen Sie nicht den Bedarf, selber anzuhalten. Also Mut fassen und einfach loslaufen. Genau, und apropos Mut, kommen wir auch schon zum Punkt 3, und zwar zu den Straßenhunden. Denn es ist hier nicht ganz so wie in Deutschland, hier sind wirklich überall Streuner, Straßenhunde. Und die sehen auch meistens alle recht gepflegt aus, und hier in Tbilisi zumindest sind die auch wirklich alle sehr lieb und liegen da und kümmern sich gar nicht darum. Selbst wenn man mit dem Skateboard, was ja sehr laut ist, an denen vorbeifährt, stört sie das irgendwie nicht. Allerdings, wenn man dann ein bisschen raus aus Tbilisi geht, zum Beispiel wie in Mestia und da wandern geht, da kann es natürlich schon mal vorkommen, dass da wirklich größere Hunde auf einen zukommen, die auch nicht ganz so lieb aussehen, und das ist natürlich sehr beängstigend. Die sind dann auch nicht an der Leine, und oft ist dann auch niemand in der Nähe, wo man denkt, okay, vielleicht kann die Person einem helfen. Deswegen habe ich immer beim Wandern oder so Brot in meiner Tasche, altes Brot, um eben die Hunde damit zu beruhigen, weil meistens haben die Hunger, und wenn man denen Essen gibt, dann kann man die meistens etwas besänftigen. Also da auf jeden Fall aufpassen. Und wenn man kein Brot zur Hand hat, grundsätzlich ignorieren einfach die Hunde. Am besten nicht angucken, einfach weiterlaufen und sich gar nicht um die kümmern, und dann machen die auch meistens nichts. Genau. Ja, aber da ist auch nochmal ein Unterschied zwischen den Hütehunden und den Straßenhunden, weil die Straßenhunde, sie können schon auch aggressiv sein, aber die meisten, die wir getroffen haben, die waren eher sehr friedlich, und sobald man ihnen halt Essen gibt, ist man eher der Freund. So haben wir auch unseren Reisebegleiter gefunden auf der letzten Wanderung. Aber die Hütehunde sind schon sehr darauf bedacht, ihre Herden zu schützen, zu verteidigen, und dementsprechend sind sie nicht so umgänglich. Ja, ich habe mir jetzt auch überlegt, so Pfefferspray oder so zu kaufen, weil das sind so Riesenhunde, und die sind stark, die sind laut, die sind groß, also ja, da einfach vielleicht ein bisschen vorsichtig sein. Kommen wir zu Punkt 4. Da können wir euch empfehlen, dass wenn ihr euch in der Stadt bewegen wollt, dass ihr euch dann ein Taxi bucht, am besten über Apps wie Bolt oder Yandex. Da geht ihr dann einfach kein Risiko ein, dass ihr verarscht werdet oder mehr Geld bezahlt, als ihr für die Strecke bezahlen würdet, beziehungsweise Einheimische bezahlen würden. Es geht auch sehr easy, also im Stadtzentrum dauert es 1 bis 2 Minuten, dann ist das Taxi da, ist sehr bequem. Genau, das ist auf jeden Fall große Empfehlung, wenn ihr Lust habt, irgendwie Tagestouren zu machen und dafür ein Auto sucht oder einen Fahrer, haben wir immer über die App GoTrip gebucht. Auch sehr zu empfehlen. Da
bucht man quasi ein Auto inklusive dem Fahrer für eine Strecke oder einen Tag zum Beispiel, und man kann auch auswählen, dass der Fahrer zum Beispiel Englisch sprechen sollte, was für uns recht wichtig war, weil wir ja kein Russisch können, und so war die Verständigung irgendwie sehr angenehm. Und das zählt auch noch zu Punkt 4, ist es? Ja, 4. Es gibt allerdings nochmal Schrottgas, und die sind wirklich viel, viel günstiger als die Taxis. Und wenn ihr eine Strecke machen wollt, zum Beispiel von hier nach Gori, das sind ungefähr 2 Stunden, da habe ich 3 Lari für bezahlt, das ist nicht mal 1 Euro. Und vorher wollten da am Taxistand auch ganz viele Leute ankommen, sagen, ja, ich fahre dich, und so für 70, 80 Lari, da einfach resistent sein und Nein sagen. Und die Marschrutka nehmen, ist nicht ganz so komfortabel natürlich wie ein eigenes Auto, aber ist okay. Genau, also Marschrutkas sind ja diese kleinen Minivans, da passen so ungefähr 20 Leute vielleicht rein, und die haben oftmals einen Fahrplan, manchmal warten sie aber auch, bis das Auto möglichst voll ist. Und es gibt hier in der Stadt, also in Tiflis, gibt es 3 Startpunkte, wo viele Marschrutkas losfahren. Zum einen die Dube, da fahren echt ganz, ganz viele Marschrutkas. Dann, wo sind wir noch gestartet? In Samgori. Samgori geht so in die Richtung Zalka, beziehungsweise südliches Georgien. Und wenn man gerne in den Osten fahren möchte, wie wir zum Beispiel in den Lagodeshi Nationalpark, da sind wir von Metrostation Isani gestartet, wo es auch einen Marschrutka-Bahnhof gibt. Genau, und das findet man auch im Internet, also auch einfach nochmal googeln zur Sicherheit. Genau. Dann Punkt 5, auch nochmal zum Thema Reisen. Es gibt ja auch Züge in Georgien, wer hätte es gedacht. Und es ist halt wirklich sehr komfortabel, mit dem Zug zu reisen, weil man da eben nicht so dicht an dicht mit so vielen Leuten sitzt. Es kommt nochmal drauf an, ob man die 1. Klasse oder die 2. Klasse bucht. Allerdings ist auch die 1. Klasse hier nicht sehr teuer, wenn man zum Beispiel von Tbilisi nach Batumi fährt, also quasi einmal quer durchs Land, sind es circa 16 Euro, ja 16 Euro für die 1. Klasse. Und wenn man da eben in der 2. Klasse fährt, sind es nicht mal 7 Euro. Und ja, 1. Klasse ist halt wirklich sehr komfortabel. Das letzte Mal waren wir in der 2. Klasse. Ist okay. Aber wenn ihr das extra Geld habt, dann nehmt auch die 1. Klasse. Also es lohnt sich auf jeden Fall. Am besten bucht ihr die Zugtickets über tiketi.ge. Dort könnt ihr sie als Online-Tickets für euer Smartphone quasi runterladen und müsst es nicht extra ausdrucken. Das ist sehr bequem, wenn man vor allen Dingen hier keinen Drucker zur Verfügung hat. Punkt 6. Es gibt hier sogenannte Metrokarten, mit der man dann die öffentlichen Verkehrsmittel wie Busse oder eben die Metro hier nutzen kann. Die kann man sich immer an den Metrostationen kaufen und dann eben mit ein bisschen Lari aufladen. Und das ist auch eine super Option, um hier in der Stadt umherzukommen. Zwar nicht so komfortabel wie im Taxi, aber viel günstiger. So eine Metrofahrt kostet 50 Tetri, also ein halber Lari. Genau, ein Bus ist auch super entspannt und günstig. Und dafür auf jeden Fall die Moovit-App nutzen, denn oftmals wird es nur auf Georgisch angesagt in den Bussen, was wir nicht verstehen. Und auf der App kann man immer nachschauen, wo man sich gerade befindet, beziehungsweise kann auch schauen, wo die unterschiedlichen Buslinien hinfahren und auch wann genau sie kommen. Punkt 7. Schließt auf jeden Fall vor eurer Reise, und das gilt auch für alle Reisen, eine Auslandsversicherung ab, um ja, zu vermeiden, falls euch hier was passiert, dass ihr dann extrem viel Geld bezahlen müsst. Ich bin bei Envivas, heißt das, glaube ich. Die sind irgendwie in einer Kooperation mit der Techniker Krankenkasse. Mir ist allerdings noch nichts passiert, zum Glück. Deswegen kenne ich mich da auch noch nicht so genau aus. Und mein Papa hat mir da geholfen und das für mich organisiert. Deswegen recherchiert am besten nochmal selber, aber schließt auf jeden Fall eine ab. Wo ist eure Sache, aber schließt auf jeden Fall eine ab. Okay, Punkt 8 bezieht sich auf die Ernährung. Wir beide ernähren uns vegetarisch bzw. vegan, und das gestaltet sich echt einfacher als am Anfang erwartet, denn es wird hier schon auch sehr viel Käse und Fleisch gegessen. Allerdings gibt es die Option, dass man in Restaurants nachfragen kann, einfach nach Fastengerichten, Fastenessen, denn da der überwiegende Teil der georgischen Bevölkerung sehr christlich ist, spielt auch das Fasten als solches eine wichtige Rolle, wo zum Beispiel dann auch auf Ei, Milchprodukte
Tierprodukte im Generellen einfach verzichtet wird. Und das ist natürlich gerade für die vegane Ernährung richtig super, besonders außerhalb von den Großstädten, weil hier in Tbilisi gibt es natürlich etliche vegane Restaurants und so weiter. Aber außerhalb einfach Fasten eingeben in Google Translate und das verstehen die dann schon. Punkt 9 ist auch ein sehr wichtiger Punkt. Und zwar gibt es ja hier sehr, sehr viele Kirchen zu besichtigen und da muss man ein paar Regeln beachten. Und zwar ist es so, dass Frauen lange Röcke anziehen müssen, die über die Knie gehen und auch eine Kopfbedeckung tragen müssen, um in diese Kirchen eben reinzugehen. Und Männer müssen da nicht so drauf achten. Klar, man sollte trotzdem irgendwie angemessen gekleidet sein und nicht oberkörperfrei da reingehen, aber wir brauchen keine Kopfbedeckung oder einen Rock, sondern können einfach ganz normal mit Hose da reingehen. Und für Frauen ist es halt leider so, dass sie Röcke tragen müssen. Ja, bisschen unfair, aber es ist halt so und deswegen würde ich mich da auch definitiv dran halten. Okay, kommen wir zu Punkt 10. Und zwar geht es hierbei um Banküberweisung. Wenn man für eine bestimmte Zeit im Land ist, dann wird man sich ja wahrscheinlich nicht unbedingt eine Bankkarte von einer georgischen Bank kaufen und da kann ich die App Wise bzw. ehemalig TransferWise empfehlen, über die man ja, ganz einfach Banktransaktionen ganz einfach abwickeln kann. Also es kostet natürlich auch eine kleine Gebühr, geht aber verhältnismäßig schnell und ist nicht mit so großen Gebühren verbunden wie über die Deutsche Bankkarte. Genau. Genau. Punkt 10. Hat auch mit Finanzen zu tun. Und zwar würde ich euch empfehlen, nicht unbedingt mit Euros hier anzureisen und die dann hier umzuwechseln, weil in diesen Wechselstuben eben oft Gebühren erhoben werden oder vielleicht ein schlechter Wechselkurs angeboten wird. Deswegen rate ich tendenziell immer dazu, bei den Bankautomaten abzuholen. Wir holen meistens immer bei der Bank of Georgia oder der TBC Bank Geld ab. Und ich bin zum Beispiel bei der DKB, Deutschen Kreditbank, und da habe ich halt so eine EC-Karte und eine Kreditkarte. Und mit der Kreditkarte da Geld abzuholen, ist wirklich gar kein Problem. Oder wenn man gerade noch eine Reisekreditkarte sucht, die speziell darauf ausgelegt ist, dass man halt keine zusätzlichen Kosten hat, wenn man im Ausland Geld abhebt oder bezahlt, habe ich mir kurz bevor ich hierher gereist bin eine Kreditkarte bei der Hanseatic Bank geholt und das hat auch nicht extra was gekostet und bin ich sehr zufrieden tatsächlich damit, deshalb würde ich das an der Stelle eigentlich auch empfehlen. Punkt 12. Also jetzt sind wir bei Punkt 12, ich glaube ich habe davor gesagt Punkt 10 aus Versehen, aber das war Punkt 11 und jetzt ist Punkt 12. Achtet auf eure Wertgegenstände. Für unsere Wahrnehmung ist Georgien jetzt kein super riskantes Land, wir haben auch Gott sei Dank keine schlechten Erfahrungen gemacht, aber trotzdem ist natürlich zu empfehlen, dass man immer auf seine Wertgegenstände, die man dabei hat, gerade als Tourist, wenn man vielleicht auch irgendwie eine Kamera hat, die etwas teurer ist, dass man das vielleicht nicht zu offensichtlich zeigt oder einfach das am Körper trägt. Genau. Ja, einfach ein bisschen Auge dafür haben, aufpassen, aber ich laufe auch mit meiner Kamera, mit all meinem Equipment, laufe ich durch die Gegend, noch am Handy am besten und alles. Und hatte dann nie irgendwie ansatzweise ein Problem, aber grundsätzlich einfach aufpassen. Punkt 13 hat ein bisschen was mit der aktuellen Corona-Situation zu tun. Und zwar ist es in Georgien so, dass man von Deutschland, wenn man geimpft ist, einfach einreisen kann, ohne einen PCR-Test zu machen oder sonstiges. Ich zum Beispiel war zum Zeitpunkt der Einreise noch nicht geimpft, bin ich auch immer noch nicht. Aber ich musste dann einen PCR-Test machen und auch hier in Tbilisi, 3 Tage nach meiner Ankunft, musste ich dann nochmal einen PCR-Test machen. Und während diesen 3 Tagen gibt es eine freiwillige Quarantäne. Also man kann quasi trotzdem rausgehen und alles machen, was man möchte. Aber es ist natürlich trotzdem empfehlenswert, da die 3 Tage vielleicht dann doch eher zu Hause zu bleiben, um eben sicher zu gehen, dass da wirklich nichts ist, wenn man dann das Ergebnis von dem zweiten PCR-Test hier hat. Punkt 14 wäre, dass ihr euch am besten informiert, wie die aktuelle Situation ist, je nachdem, wann ihr einreist. Da gibt es die Nachrichtenseite Agenda.ge, die auch immer auf Englisch Bericht erstattet und auch Informationen zu Corona verbreitet, zu den aktuellen Maßnahmen und zum Beispiel zur Ausgangssperre, zum Tragen der Maske
genau, wie da einfach die aktuellen Bedingungen sind. Genau, speziell jetzt halt eben wegen der Corona-Pandemie. Ansonsten muss man sich da jetzt nicht zwangsläufig informieren, aber es kann natürlich auch nicht schaden. Okay, dann kommen wir auch schon zum letzten Punkt, zu Punkt 15. Und der ist, auf euer Bauchgefühl zu hören. Denn ich glaube, gerade im Ausland, wenn man die Sprache nicht spricht und die Kultur vielleicht noch nicht kennt, die Menschen nicht kennt, dann ist das immer sehr gut, da auf sich zu vertrauen. Und wenn man vielleicht mal in einer Situation ist, wo man merkt, okay, hier fühle ich mich jetzt wirklich gar nicht so wohl und nee, das passt mir alles nicht, dass man dann auch wirklich sagt, okay, nein, ich steige jetzt nicht in das Taxi, oder man sagt, nein, ich möchte das jetzt nicht kaufen und geht dann einfach weiter oder was auch immer. Also immer so ein bisschen auch, ist auf jeden Fall ein Tipp von mir, ich mache das immer so, auf mein Bauchgefühl zu hören, und bis jetzt hatte ich damit auch wirklich immer sehr gute Erfahrungen. Und das war's dann auch schon mit dem Video. Ich hoffe, dass die Tipps hilfreich waren für dich, für euch, falls ihr mal nach Georgien geht oder vielleicht auch schon in Georgien seid. Ich denke auf jeden Fall, dass diese Tipps mir persönlich viel geholfen hätten, vor allem auch mit den Apps, Empfehlungen und den Taxis und der Marschrutka und so. Naja, das war's von uns, und im nächsten Video geht es dann wieder raus in die Natur. Da gibt es wieder schönste Aufnahmen von den Bergen und der Landschaft. Und bis dahin... Macht's gut. Macht's gut, ja.